So, Freunde, NJ Fireworks am Start und heute haben wir das 4. Türchen. Mal gucken, was drin sein wird. So schnell vergeht die Zeit, wir haben schon den 4. Dezember. Nur noch 27 Tage, Leute. Dann ist Silvester und wir haben die Irrlichter. Sind, glaube ich, auch von Nico. Jawohl. Schöner Klasse 1 Artikel. Auf geht's zum Test. Schöne gelbe und blaue Bengalflamme. Geil. Bis morgen.